Jo Leute, was geht? Ich muss heute leise reden, ansonsten bekomme ich wieder eine Klage von meinen Nachbarn. Aber ich habe ein 1 gegen 1 gegen den besten GeoGuessr-Spieler Deutschlands gemacht, mit dem Unterschied, dass ich eine Minute Zeit habe mit Moving, das heißt, ich kann rumlaufen, alle Tipps angucken. Lenly hat nur eine Sekunde Zeit, sieht nur das Bild und danach wird sein Bild schwarz. Dann muss er guessen. Es ist sehr, sehr interessant geworden und auch ein bisschen spannend. Guckt euch das Video an, lasst ein Like da und abonniert den Kanal, wenn ihr diese GeoGuessr-Videos feiert. Wir sehen uns nächstes Mal wieder mit normaler Stimme. Viel Spaß mit dem Video. Tschüss. Lenly hat jetzt 0,1 Sekunde Zeit. Ich habe eine Minute Zeit Moving. Ich gehe mal davon aus, du wirst mich schlagen. Ich weiß es nicht. Ich bin gespannt. Let's go. Oh mein Gott. Lenly hat 0,1 Sekunde Zeit. Wir gehen rein. Boah, ich bin irgendwie nervös. Gegen Lenly bin ich immer ein bisschen nervös. Okay. Linksverkehr. Das ist dann auf jeden Fall Thailand. Ich lock das ein. Er hat jetzt erstmal noch 50 Sekunden. Ich habe auf jeden Fall den Thai Pole gesehen, by the way. Linksverkehr? Bro hat eingeloggt. Ich weiß nicht, wo wir sind. Ich weiß es nicht. Ich bin grad dumm. Also ich denke eigentlich Thailand. Irgendwie denke ich auch Indonesien. Aber ich weiß nicht, wie die Schrift in Indonesien ist. Nee, ich gehe Thailand. So, hier. Okay. Erster Guess ist gut. Oh mein Gott, okay, das hat jetzt ein bisschen Confidence gegeben. Ich bin echt nervös gerade. Und er ist näher dran. Schade, okay. Es war Norden. Hab ich nicht ganz gecheckt, aber gut, ist in Ordnung. Okay. Ja, Digga, er will nur zeigen, wie gut er jetzt ist. Hier, 0,1 Sekunde. Transportal online. Oder ist das wieder Thailand gewesen? Ja, ne? Ich glaube schon, wenn ich's richtig gesehen hab. Aber nicht ganz sicher, ehrlich gesagt. Das könnte auch Malaysia oder sowas gewesen sein. Was ist das für eine Sprache, Chat? Ich bin guckt. Okay, ich muss auf die Autos gucken. Ich frage mich gerade ehrlich, ob das Südamerika ist oder ob das Südostasien ist. Aber ich glaube, es muss Südostasien sein, oder, Chat? Sehr, sehr viel Englisch. Und Linksverkehr wieder. Ich glaube, es ist wieder Thailand. Ich gehe sogar hier. Oh mein Gott, ich bin näher dran. Oh mein Gott. Oh, es war nicht Thailand, aber er ist auch in Thailand. Na gut, okay. Gut, dass er es nicht gekriegt hat. Okay. Russland, sage ich. Digga, Frege Paul mit den 20 Subs. Frege, ich bin gerade im Spiel mit Lenly. Er hat 0,1 Sekunde Zeit, um zu guessen. Und er wird es instant wissen. Safe irgendwie hier unten so. Wobei, ich glaube, ich mache den Hedge, weil es könnte für mich auch irgendwie Voronezh, Samara oder sowas sein. Volgograd hedgt ganz gut irgendwie die ganzen Städte, die es sein kann hier. Deswegen probieren wir Volgograd. Aber mein Vibe war eigentlich eher südlich. Vielen Dank, Frege. Ich mach nachher für dich. Oh, ich muss 100 Liegestütze jetzt machen. Alle mal hier crazy in den Chat für Frege. Warte kurz, ich komm nachher auf dich zurück, Frege. Warte ganz kurz. Ich gehe hier. Nee, das gibt's nicht. Volgograd. Oh, ja, okay. Der hat gesessen. Nehmen wir. Du musst wissen, Lenly hat 0,1 Sekunde Zeit, um zu guessen. 0,1 Sekunde. Also der sieht das Bild 0,1 Sekunde und dann wird's schwarz. Los Pinos. Was ist das für ein Pole? Kenn ich nicht. Also ich würde auf jeden Fall sagen, Südamerika, Sonne ist im Norden. Ich dachte Argentinien, vielleicht Chile. Cordoba-Berge vielleicht? Irgendwie hier gibt's ein bisschen Coverage, was so aussieht. Aber das Ding ist, es könnte auch überall im Norden sein oder es könnte halt hier so sein. Oder es könnte auch Brasilien sein. Aber es stand Los irgendwas, das habe ich lesen können. Und deswegen wahrscheinlich eher Spanisch. Ich lock das hier ein. Gucken wir mal. Boah. Ist das Mexiko? Ich sehe keine mexikanischen Strommasten. Ich frage mich, ob das Mexiko ist oder nicht. Aber ich gehe Mexiko. Mann, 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 er ist in der Stadt in 0,1 Sekunde. Das gibt's nicht. Ich bin tot. Stark. 2 5Ks hintereinander. Okay. Bro. Ja. Bro, krass, Mann, fuck. Ja, Russland ist immer schwer zu guessen irgendwie für mich, weil ich verstehe halt Ja, kein das Wort. Du bist in irgendeiner City. Das war Winter. Winter-Coverage und diese gute Kamera. Winter plus gute Kamera ist immer im Südwesten eigentlich. Und ich habe so die Mitte genau davon geklickt. Okay. Ja, und jetzt fand ich auch schwer die letzte Runde, muss ich sagen. Wusste ich irgendwie nicht, was ich da genau zuordnen kann. Ja, also ich meine, du hast ja wahrscheinlich Spanisch gesehen. Ja, Irgendjemand das hat im schon. Chat geschrieben, dass du die Sonne im Norden gesehen hast und dann Mexiko geklickt hast. Ah, fuck. Ja, lass nochmal machen, oder? Ja, das ist ein Rematch. Ja. Let's go. Let's go. Okay, eine Runde zu gewinnen wäre insane. 1-0 für mich. Let's go. Wird das so weitergehen? Oh mein Gott. Das muss doch Schweiz sein, oder? Oder ich bin dumm. Überleg, überleg, überleg. Okay, also wir haben schwarz-weiße Chevrons gehabt und wir waren in den Bergen. Für mich spricht das für Italien. Große Brücke war es. Keine Ahnung, vielleicht sind wir irgendwo hier so ganz oben auf irgendeinem Pass. Keine Ahnung, hier sind wir das. Aber wo in der Schweiz könnte das sein? Sowas hier? Gut. Oh, okay, es war die Schweiz. Ja, okay, checke. Guter Guess von mir, würde ich aber sagen. Linksverkehr? Ist das Senegal, Chat? Sonne ist im Norden. Nee, warte. Ist das Gaborone? Ich glaube, ich gehe auf Gaborone, aber ich bin mir nicht ganz sicher. Das war auf jeden Fall Südafrika, das habe ich gesehen. Aber wo in Südafrika? Wahrscheinlich ist mein bester Hedge Nähe Pretoria, Johannesburg Area. Aber ich habe auch so kurz hier dran gedacht, an die Area. Deswegen gehe ich so ein kleines bisschen südlicher davon. Gucken wir mal. Ich probiere mal irgendeine Straße zu suchen. Es kann jetzt auch kläglich nach hinten rausgehen, aber eine Straße, die so das hier. Oh, okay. Schade. Egal. 700 Punkte ist okay. Okay, es sind Bots, aber auch knapp dran. Also ist auf jeden Fall auch ein guter Guess. Weil sonst sind 700 Schaden für mich. Uruguay. Logge ich einfach mal ein. Für die, die neu dazugekommen sind, ich spiele übrigens gegen Lenly, das ist ein GeoGuessr Pro und der hat eine Sekunde Zeit, das Bild anzugucken. Tiefina, Sonne ist im Norden, Rechtsverkehr. Boah, ich muss irgendwie mal Südamerika lernen, weil ich check nie, ob ich so in Chile, Argentinien oder so bin. Ich check das nicht. Sind irgendwo in Südamerika. Diese Linien, gibt's die in irgendwo hier? Oh mein Gott, nur lucky. 175 Punkte nehme ich. Okay. Guter Guess von ihm. Ist näher dran sogar. Gebe ihm ein GG. Okay, Rechtsverkehr sieht turbo aus wie USA, ist wahrscheinlich auch USA oder Kanada. Haben wir irgendwelche Bollards? Ich habe so ein paar USA-Bollards gelernt, bei denen habe ich keinen Plan. Könnte legit alles sein. Okay, und wir hatten weite Mittellinien und es war ziemlich grün. Spricht für Oregon oder Washington meiner Meinung nach mit den weiten Mittellinien. Ansonsten sah es eigentlich aus wie Kanada, aber ich vertraue da mal den Linien. Wir gehen irgendwie südöstlich. Ja, ich gehe hier mal so in die Mitte. Gucken wir mal. Was steht hier? Brush. Boah, ist voll schwer. Sieht auf jeden Fall sehr, sehr grün aus. Ich hätte jetzt mal geschätzt, irgendwo so hier. Aber ich weiß nicht, ob das hier zu hügelig ist. Vielleicht sogar hier irgendwo. Ich gehe mal hier. Okay. Ja, die scheppern rein. Die scheppern rein. Wie viel? 1300. Okay, guter Guess. War in der Tat Oregon. Aber sein Guess ist auch gut. Also, das sieht da schon ziemlich genauso aus und weite Roadlines muss man jetzt nicht unbedingt kennen, sage ich mal so. Okay, ich will eine Runde gewinnen. Eine Runde will ich gewinnen. Slow, Digital. Malta? Die standen links und wir hatten irgendwie so typisch maltesische Architektur, soweit ich das gesehen habe. Probieren wir Malta. Okay, Europa. Slow. Ja, das ist cooked. Irgendwo osteuropäisch oder südlich oder so. So, komm, hier steht was. MT. MT. Würde Mazedonien Sinn machen? Malta macht Sinn. Ich bin der Dümmste. Ich bin der dümmste Mensch, den es jemals gegeben hat. Oh, stark. Okay, hat er leider nicht. Aber das ist auch noch nicht Game. Vielleicht kann er noch irgendwie ein Comeback starten. Ich sehe Malta nie. Man denkt nie an Malta. Ich denke nie dran. Ja, Linksverkehr, ja. Wenn man es weiß im Nachhinein. Okay, gut. Lenny gewinnt. Bulgarien, glaube ich. Aber ich war mir jetzt unsicher. Wenn Bulgarien, hätte ich Osten gesagt. Probieren wir das aus. Bin mir nicht sicher. Lenny gewinnt, Chat. Okay, wir sind aber in Europa. Okay. Ah, Sibir Market. Also ich spiele gerade unfassbar schlecht, was ich ein bisschen peinlich finde, ehrlich gesagt, Chat. Aber was willst du machen? Ich finde auch gerade irgendwie gar keine Hints. Coffee, Food. Ja, ich dachte auch Griechenland, aber irgendwie sah es dann eine Zeit lang nicht griechisch aus. Ich muss guessen. Ich gehe. Oh mein Gott, okay, wichtig. Wichtig. Oh, hat er auch. Und mein Region Guess war schlecht. Okay, sehr gut von ihm. 800 sogar. Nicht schlecht. Okay, es war Griechenland, aber ganz südlich. Also es sieht ähnlich aus wie es war Bulgarien, aber südlich. Okay, erste Runde geholt. Wir machen das Comeback, Chat. Wir gehen rein ins Comeback. UAE, glaube ich. Könnte eventuell noch Katar oder Oman sein, aber hatte mehr den UAE-Vibe. Nicht hundertprozentig sicher. Okay, die Frage ist jetzt, ist es Dubai oder ist es irgendwie Katar? Sieht schon sehr aus wie Dubai, ne? Okay. Sieht das aus wie Dubai? Ich weiß nicht. Ja, okay, gut. Ja, gut. Okay, verlieren wir nichts, gewinnen wir nichts. Okay, wir gewinnen ein bisschen was. Immerhin. Wir gewinnen 58 Punkte. Ja, ich war mir irgendwie nicht sicher, ob es wirklich Dubai war. Und das ist einfach nur Dubai. Ja, doch, hat schon Big City Vibes gehabt. Aber gut, guter Guess von ihm. Er hält sich noch am Leben. Vielleicht blunder ich ja noch was, wer weiß. Das hier unwahrscheinlich, dass ich das blundere. Ich glaube, darauf gewinne ich. Weil die Bäume sahen für mich sehr Queensland aus. Wenn es Queensland ist, glaube ich nicht, dass er irgendwas finden wird, was ihm Queensland sagt. Und dann wird er wird Australien wahrscheinlich kriegen, aber gucken wir mal. Hell nee. Okay, das ist jetzt natürlich eine Situation, in die man nicht geraten will, wenn man gegen Landy spielt. Glenora Downs, Hamilton Park, Wagyu. Ich check nicht ganz, wo die Sonne ist, Chat. Ja, die Sonne ist im Norden. Fahren wir tendenziell links? Ja, ich würde sagen. Ich würde jetzt mal so Südafrika irgendwo gehen, habe aber keinen Plan. Irgendwie so ein Park. Das ist doch scheiße. Ich gehe nach Südafrika und es ist Australien. Oh nein, er ist in Südafrika. Oh, schade. Okay, ja, GG. Ja, Ich hab mich schade. Da vertan im Land. Ich habe keinen Hint Das gefunden, passiert. Wo das sein kann. Hätte man das sehen können oder? Ich meine, ich weiß es nicht. Also ich weiß nicht, was du gesehen hast beim Moven. Ja, da waren so In den Bollards, die aussahen wie so australische, aber sie sahen nicht aus wie bei Learnable Meter. Sie hatten so ein bisschen eine andere Form und so, alles war ein bisschen anders. Und da dachte ich so, nee, ich glaube dann nicht, dass es Australien ist, aber wahrscheinlich gibt es halt so verschiedene Formen und so. Ich sag mal so, Südafrika hat keine Bollards. Und Südafrika hat halt die gelben Außenlinien. Ich weiß nicht, ob wir überhaupt Außenlinien hatten, aber die beiden Sachen sind eigentlich Ich so auch nicht. Gut zum Unterscheiden. Okay, wir machen noch, ich gewinne eine Runde. Ich kann es schaffen, wenn ich mal ein bisschen besser bin oder schneller einen Hint finde. Ich glaube, es geht. Ja, okay. Es ist Dann, sehr schwer, muss ich sagen, aber ich spiele gerade auch nicht so gut. Du wirst noch eine aufspielen. Ja, Komm. ich spiele noch eine Hier, auf. Runde Okay. 3, let's go. Abfahrt. Runde 3, wir gehen rein gegen Mickey Krause, aka Lenly, weil er so aussieht wie Mickey Krause. Bisschen ruhiger bleiben, die Tipps irgendwie ein bisschen besser analysieren. Okay. Ich glaube, der hat halt auch die schwerste Map ausgewählt, die er hat im Petto, ne? Ja, das ist ja krass. Wir laufen irgendwo hin, wo wir irgendwas sehen. Ja, da ist ja nix. Da ist ja nix. Runde 3. Bin gespannt. Es hat funktioniert. Es hat funktioniert. Und ich weiß nicht, wo wir sind. Das ist geil. Okay, 0,1 Sekunden hat funktioniert. Ich habe leider gar keinen Vibe. Das war eine schwierige Runde auf jeden Fall. Meine Gedanken waren kurz irgendwie so Coastal Brasilien hier so. Ich habe irgendwelche Palmen gesehen. Aber ich habe dann sogar überlegt, ob es vielleicht so Tunesien oder sowas ist. Ich habe es nicht so gut erkannt, weil ich habe ehrlich gesagt auch nicht damit gerechnet, dass 0,1 jetzt funktioniert. Ich glaube, ich logge das ein, aber ich bin sehr wenig confident. Sonne ist ja so ein bisschen im Süden. Sieht das aus wie irgendwo hier irgendwas? Ich weiß es nicht. Oder ist es sogar Europa, Spanien, irgendwas so? Ich kann es gar nicht sagen. Sri Lanka. Ja, okay. Aber ich war näher dran. Alles easy, 45 Punkte. Wir sind flawless, Chat. Oh. Ja, okay. Wenigstens haben wir es beide nicht. Dann tut das auch nicht so weh, aber Sri Lanka, okay. Ja, checke. Dann habe ich die Palme aber ein bisschen falsch gedeutet. Das ist auf jeden Fall Russland. Oder ist das Kasachstan, Chat? Kurkol Kapatek. Kurkol. Gibt es das hier? Okay, komm. Kasachstan. Südöstliche Straße. Wir hatten Herbst, also vielleicht irgendwie sowas. Ich werde jetzt Südost, Süd. Die ist, glaube ich, dann nicht ganz im richtigen Winkel. Wo könnte es denn noch sein? Die war schon ziemlich gerade. Hier. Probieren wir das. Das sieht einigermaßen richtig aus. Oder hier oben, das sieht auch gut aus. Ja, vielleicht das hier. Das hier wäre vielleicht der bessere Guess gewesen neben Kenes. Gucken wir mal. Cool. Ich glaube, ich gehe Kasachstan. Ich bin mir nicht ganz sicher. Kapatek. Ich bin mir nicht ganz sicher. Oh, okay, schade. Hätte man das finden können? Ja, hätte man vielleicht finden können, Chat. Hätte man vielleicht finden können, Chat. Ja, wäre der bessere Guess gewesen, aber auch nicht der 5K. Ist okay. Nehmen wir. 1200. Egal. Guess war okay. Okay. Ist das Sonne ist im Süden? Ich muss ein bisschen moven, Chat. Ich muss ein bisschen moven. 3, 2, 1 und Oman hier so im Osten oder Katar? Ich habe halt keinen Truck gesehen oder sowas. Ich glaube aber, wir waren auf der rechten Seite. Ich glaube, ich hätte einen Truck gesehen. Keine Ahnung. Ich gehe Katar, aber ich weiß es nicht. Ich habe von diesen Ländern so im Nahen Osten habe ich echt wenig Ahnung, muss ich ehrlich sagen. Da ist nix. Ich kann nicht sagen, ob das jetzt eher Israel ist oder vielleicht sogar Richtung Dubai, sowas. Kann nicht sagen, was es sonst wäre. Kann ich echt nicht sagen, Chat. Ja, da ist eine Flagge. Ich weiß nicht, was es ist, aber ich gehe. Soll ich mal Oman gehen? Oder einfach Abu Dhabi, irgendwo hier. Es war Katar. Schwer, Digga, schwer. Sehr, sehr schwer. Oh, und es ist richtig. Und er hat UAE geguesst. Ich weiß nicht, ob es ein Hedge war, weil er sich nicht sicher war, welches von den drei. Aber egal, das sind Punkte für mich. I'll take it. Runde 4 und wir haben sah aus wie Russland, I guess. Wird eine kurze Antenne. Wo? Schwierig. Ich guess einfach mal hier. Straßenqualität könnte auch Ukraine sein, aber kurze Antenne mehr kommen in Russland. Vielleicht ist aber hier so Nähe Odessa, ich weiß es nicht. Bro gibt mir aber auch die Russland-Runden back-to-back. Er will aber auch wirklich, dass die Russland-Runden gespammt werden, Chat. Er will's einfach. Er will's einfach. Ja, da hat er einen krassen Vorteil. Ich habe keine Anhaltspunkte, keine Bollards, die ich kenne. Ich würde sagen, wir sind nicht hier. Vielleicht sowas. Das ist doch Kacke, Digga. Das ist doch. Okay, 1900 nehme ich. Okay, deutlich näher dran als er. Aber no Multis ist das noch nicht Game. Okay, aber es sieht gut aus. Und jetzt haben wir Peru, glaube ich. Würde guessen Norden. Guess einfach mal hier oben. So sah es für mich aus. Also könnte der falsche Region Guess sein, aber ich bin mir ziemlich sicher, dass die Häuser peruanisch waren. Plus Berge, die grün sind. Also schauen wir mal. Okay. Ich würde sagen Südamerika. Gambia, Alcalde Mas, Dialogo, da ist ein Schild. Gönn. Con una Gobierno Regional Gaya Machar. Cajamarca, Dirección, de Salud, Dirección Subregional. Boah, ist das Peru? Ich dachte, das ist die peruanische Flagge. Ja, er ist halt komplett drauf. Das ist krass. Oh, na, ich lebe nicht mehr. Oh, er ist auch in Peru, aber mein Region Guess war sehr, sehr gut. Ist das Game? Um 16 Punkte. Der war gut, der letzte Guess. Da war ich happy mit. Auf jeden Fall. Ja, schade. Ja, es kommen echt viele Russland-Runden, ne? Das Problem mit Russland ist halt, dass es nichts wirklich Konkretes gibt, woran du das lernen kannst. Ist wie so Feeling und so Stuff wahrscheinlich. Ja, keine Ahnung. Ich glaube, der normal beste, sicherste Guess ist westlich vom Ural, also irgendwo so um Kasan rum. Das ist eigentlich immer am schlausten, wenn du nicht weißt, wo du bist, weil da die meiste Coverage ist. Wenn du irgendwie diese östlichen Bollards oder so hast, dann kannst du halt in den Osten gehen. Ja, ich würde noch mal probieren, wenn du noch Zeit hast. Wir probieren noch eine. Wir probieren Let's noch go. Eine. Let's go, okay. Vierte Runde, zum vierten Mal verloren. Lenly ist extrem gut und nicht umsonst die Nummer 8 der Welt, ne? Runde 1 und Irland war mein Guess. Sah auf jeden Fall richtig so grün aus. Wir hatten so ein irisches oder UK Fence Gate. Ich habe es nicht genau gesehen, weil hatte halt nur 0,1 Sekunden. Aber ja, sollte eins von den beiden sein. Dieser Mann ist die Nummer 8 der Welt. Das müsst ihr im Hinterkopf haben. Ich sage auf jeden Fall Europa. Ist das sogar? Nee, das Haus sah extrem amerikanisch aus. Aber ich glaube, die Fences, wenn man die lernen würde, würde man sagen, oh, sind das englische Fences oder sind das amerikanische Fences? Community Alert Area. Boah, ich bin verwirrt. Ja. Es war sogar Irland. Ja, das ist insane, ne? In einer Sekunde das zu sehen, dass du in Irland bist, dann noch die Region grob richtig zu haben, das ist echt krass, Mann. What the fuck. Es war in der Tat Irland. Let's go. Mein Vibe war korrekt. Sein Guess ist auch gut, wenn er keine Plates gefunden hat. Mit gelben Plate kann man die am besten unterscheiden in UK. Und das war, glaube ich, die Straße hier. Das wäre nicht so gut für ihn, wenn das die Straße hier ist. Ja, aber es sah für mich so aus. Es hatte gelbe Mittellinie, deswegen wahrscheinlich nicht Chile. Und ich meine, die Region hier im Süden. Gelbe Mittellinien, Sonne, ja, Sonne ist so über uns. Schneepoles, hier sind sein kleines. Hier schneit es auf jeden Fall viel, I guess. Ist das Kanada? Ist das USA? Sieht auch ein bisschen aus, wo so Apple die Hintergrundbilder gemacht hat, ne? Aber ich glaube, diese Poles sind, glaube ich, kanadisch. Ich gehe mal hier. Das ist doch unglaublich. Oh, nee, ich war nicht drauf, aber er ist irgendwo in den USA. Ja, okay, ich bin nicht ganz zufrieden mit dem Guess, aber trotzdem Punkte. Okay, jetzt aber, Chat. Linksverkehr. Das sind auch echt schwere Runden mit den Hints und so. Linksverkehr. Da wäre eine Flagge, wenn man gut wäre. Muss auch sagen, ich bin extrem schlecht in Flaggen, ne? Ist ja thailändisch, ne? Ja, ist Thailand, I guess. Okay, wir fahren links, doppelte Mittellinie. Ich bin mir nicht sicher, ob das Indonesien oder Thailand war, weil doppelgelb sieht man echt sehr selten in Indonesien, aber ich dachte zuerst Indonesien. Ja, jetzt muss ich überlegen. Warum haben wir doppelgelb? Gibt's das in Indonesien überhaupt? Weil eigentlich war mein Vibe safe hier und eigentlich im Normalfall sollte man seinem Vibe vertrauen. Aber doppelgelb ist für mich mehr so ein Thailand-Ding. Ich switche, aber ich bin mir wirklich unsicher. Könnte falsch sein. Wo geht man hier? Sieht sehr regenwaldmäßig aus. Ich weiß nicht, ob es hier unten so aussieht oder eher so hier oben oder so hier. Ich mach mal Risiko und gehe südlich. Ja gut, man kann halt einfach in die Mitte des Landes klicken, ne? Oder man kann halt auch hier unten klicken und Punkte verlieren, Chat. War Thailand. Nice. Okay, wichtiger Switch, sonst hätte er richtig Damage gedrückt, weil er ist korrekterweise in Thailand, hat sich in den Süden getraut und das war leider nicht der Vibe. Okay, jetzt Kenia aber. Kenia flach, das werdet ihr aber sehen. Ich finde jetzt einfach diese Brücke, Digga, krass. Ist eine große Straße. Gut, ich vergesse immer, dass ich moven kann, Chat. Climbing Lane. Sah für mich aus wie Mexiko. Wir hatten einzelne gelbe und recht trockene Landschaft. Ich würde sagen, eher nördlich. Vielleicht so Sinaloa Coverage, die neue. Könnte sein. Irgendwie sowas hier. Nee, sieht das auch nicht aus, oder? Ich mache einen Hedge. Ich gehe irgendwo hier. Gucken wir mal. Es geht bis nach oben. Ja, ich probiere jetzt nicht weiter zu moven. Ich probiere einfach irgendwas zu finden, was so ähnlich aussieht wie das. Ja, ist wahrscheinlich gar nicht so eine große Straße, ne? Sowas hier. Oh mein Gott! Das erste Mal hat er geblundert. Let's go. 1900 hat er noch. Oh. Ja, ich habe halt den Truck nicht gesehen, ne? Wir haben halt da weggeguckt vom Truck. Ja, das ist ungünstig. Da denkt man dann nicht unbedingt dran. Und wieder in Russland oder Ukraine. Ist es diesmal Ukraine gewesen? Ich glaube, ich gehe so an die Grenze, ehrlich gesagt. Jetzt habe ich halt nicht mehr viel Leben, so. Ich gehe an die Grenze. Ich weiß es nicht. Okay, lock in. Konzentrieren. Ich weiß nicht, von wo diese Bollards sind. Shit. Sonne ist im Süden. Straßen sind relativ kaputt. Ja, okay. Ist es ein rotes Google Car? Glaube nicht, ne? Ich sag einfach, ja, irgendwo so Omsk. So hier. Es war Ukraine. Es war Ukraine. Ja, Ländle guesst mit einer Sekunde nur, Chat. Oh. Ja, schade. Ich habe ihm gesagt, der sichere Hedge ist irgendwo um Kasan rum. Aber es war eh Ukraine. Also, ja, GG's. Das mit dem Kenia war ein bisschen ungünstig. Ja, das Hab war der halt den Truck einzige. nicht gesehen. War Aber das- ich habe ja gerade gesagt, es ist zu riskant, Russland in den Osten zu gehen eigentlich. Ja, ich dachte, dass es irgendwo dort ist, was du gesagt hast, aber ich hab dann einfach schnell geklickt. Aber war in der Ukraine das Auto rot? Ja, im Normalfall schon. Okay. Ja, das ist echt krass, nicht, weil ich bin ja farbenblind. Ich weiß nicht, ob du das weißt. Und ich merke jetzt langsam so, Oh. wie das echt krass hittet im GeoGuessr, ne? Wenn so ein Blur, zum Beispiel Milo sagt dann so, ah ja, auf dem Nummernschild ist grüne Schrift so ein bisschen. So, was da ist grün? Da ist gar nichts grün. Das merkt Ja, man das schon. ist richtig ungünstig. Ja. Fuck, ich kann Hab nicht ich noch mehr nie so richtig drüber nachgedacht. Ja, ich kann nicht mehr Weltmeister werden, Bro. Ja, ungünstig. Nee, ja, aber sehr, sehr krass, Bro. Sehr, sehr krass.